Wenn ich das aus Bild sehe, muss ich auch gerade anfangen zu gähnen. Wirklich wenig geschlafen? Nein, voll nicht. Oh, das geht nicht. Oh, das geht überhaupt nicht. Jetzt hat es eine Spinne in unserem Garten rein. Das gefällt mir natürlich nicht im Fall. Das kannst du gerade vergessen, da eine Spinne. Fick dich! Das Gefühl, du kannst da in unseren Garten eindringen, hä? Jetzt müssen deine Artgenossen da unten auch gerade sterben. Haben wir nicht gern so etwas. Sterbet! Du! Du! Stirb! Ja, komm, hopp. Ja, sag mal, willst du nicht kommen? Dann komm ich. Stirb! Was hat die jetzt für einen Fail gehabt? Blähige oder irgendetwas Ähnliches? Bauchweh? Das Spinne. Stirb. Ja, ich könnt ruhig deinem Artgenossen, der tot ist, kannst du die Schuld geben, weil der ist in meinem Garten rumgesimmelt und das haben wir nicht gern. Gell, Aff? Soll ich jetzt mal einen? Ja, wir killen jetzt mal einen Aff, hey. Und schauen, was der macht. Nein, das ist so ein Herziger, den lassen wir jetzt leben. Er kann ja auch nichts dafür, dass er so fett ist. Nein, voll nicht. So klein ist, meine ich. Wir könnten eigentlich nein, könnten wir nicht. Das ist scheiße. Ich finde den Sand da, was rumbindet, so cool. Ich kann jetzt wollen, da unten irgendwie ein Aquarium bauen, aber irgendwie passt mir das nicht ganz. Wir müssen das irgendwo. Ich glaube, das machen wir ein separates Häuschen und dann machen wir irgendwie so ein riesen Museum. Da können wir zum Beispiel auch noch einen Affe locken, das bringen wir sicher an, irgendeinen Affe fangen irgendwie mit einem Fischernetz oder so ähnlich. Wahrscheinlich nicht, aber der Versuch ist es wert. Und dann könnten wir dann einen riesen Zoo aufmachen, genau, das müssten wir auch mal machen. Oder mit dem More Creatures Mod könnte man einen Zoo aufmachen. Das wäre mal episch. Genau, wir haben jetzt immer noch nicht den komischen Grapefruit-Setzling da gesetzt. Ist ja Schande. Ich stehe nicht mal zu meinen Versprechen. Das geht natürlich nicht, oder? Das heisst, du komischer Zitronenbaum musst jetzt sterben. Stirb! Haben wir nicht gern. Jetzt kommt dann Grapefruit-Setzling an. Aber ich denke, den tun wir gescheiter da pflanzen, nicht so nah beim Weg. Und du kommst weg. Dich tun wir da hin. Kommt da. So. Du kommst weg. Wehe, du bist nicht die Kate, wenn ich wieder zurückkomme. Ich komme mit der Schere im Fall. Ich sag's dir, Baum. Bist ein Böse. Wir machen jetzt da so komische Fertilizer. Und dann können wir den Baum grad gross machen. So, drei Fertilizers. Und genau die Schere brauchen wir noch, um den Baum dort zu hitten, wenn er nicht decayed ist. Tun wir schon ein bisschen Schwenglisch reden, hä? Hitten und Decay und ja, genau. Ich sag ja, stirb! Oh je, wenn mit der Schere so etwas abhaut, dann kommt. Okay, easy. Das ist aber ein bisschen strange. So, jetzt haben wir da ein paar coole Blätter. Und da kommst du den Fertilizer auf den Grind über. Oh, wunderschön, der Baum. He. So, dann tun wir noch den Baum, nein, den lassen wir, den wir den noch abhacken. So ist das super. Und du kommst auch weg. He. Dann da Vollgas die Bäume da ausrotten. Was? 6. Oh. Das habe ich nicht wollen. Egal. Dann halt die Förper säen. Den Baum da ausrotten, das geht ja auch. Jö. So, schau da. Das ist voll strange, so spielen im Fall. Oh. So. Gescheiter so, hä? Sonst geht das nicht. Wenn wir jetzt mal Third Person von vorne, müssen wir mal gegen Monster schlagen, dann würden wir garantiert krepieren. Wenn man ein super Diamantschwert hat. Wieso kann man einfach. Jö, beherzig. Jetzt hat der Bambu da einfach abgeschnitten. He. So läuft das also. So, die müssen wir ein bisschen kürzen da. Haben wir nicht gern. So viel Bambu. Ich dann auch kürzen da. Sonst sieht das gar nicht annehmbar aus und das wollen wir ja nicht. Du kommst weg. So. Jetzt sieht das super aus. Den tun wir bis da lassen. Und du kommst bis da weg. Und du kommst weg. Und du kommst nicht weg. Aber du kommst auch nicht weg. Und ja, der ist schlimmer. So. Jetzt haben wir dann ein bisschen Gras. Ein bisschen Gras ist Gras, so Gras. Etwas mampfen müssen wir. Wir können dann gerade die Zitronen da reinhauen. Während wir uns da durch die Tür drücken, weil wir fast nicht reinkommen. So, jetzt haben wir noch sieben Zitronen. Jetzt haben wir uns mal ein bisschen gesund ernährt. Muss man ja auch mal. Dann tun wir da ein bisschen Blätter reinfallen. Die Saplings und ein paar Zitronen. Die können wir eigentlich mal fooden. Und jetzt gehen wir auf Fischjagd. Da haben wir ja schon Fischi. Oh nein, zuerst tun wir. Zuerst machen wir ein unendliches Wasserbecken, wo wir immer wieder gehen können, wo wir Fisch können reinfallen. Wir könnten eigentlich theopraktisch. Nein, voll nicht könnte man nicht. Doch, könnte man schon, aber es wäre ein bisschen scheisse. Ah nein. Wir müssen zuerst ein paar Kisten zügeln. Also ein paar Materialien zügeln. Zum Beispiel alles Natürliche da kommt unten in die Kisten runter. Das nicht. Ah, kein Platz mehr. Ja, super. Wir haben ja dort unten extra so eine coole Kiste gemacht, oder? In unserem coolen Gartenhäuschen. Da so eine Epic-Kiste und da tun wir jetzt. Oben kommen Blätter. Dann haben wir mal ein bisschen mehr Ordnung. Dann kommen da die komischen Pflanzen. Also eigentlich sind sie ja. Was ist das? Ein Palm Sapling. Eigentlich sind sie ja Blumen. Dann kommt auch nicht der Food an. Rose. Orchidee, nein, Krokosmia. Gibt es wahrscheinlich auch irgendwo. Nur habe ich keine Ahnung, wo. Und es interessiert wahrscheinlich auch nicht, wo auf der Welt das die komischen Dinge existieren, aber ja. So. Und dann säckeln wir wieder da zurück. Und nehmen noch den Rest aus dieser komischen Kiste, die wir da haben, raus. Nein, die nicht. Das, das, das und das und das. So, dann tun wir mal ein bisschen ordnen. Dann tun wir die Erde da. Tun wir oben rein. Ja, ich bin zu faul, um mit dem Mauszeiger das nehmen und da tun, da und es so komisch machen. Der Food, der kommt eigentlich auch runter. Poison Frog Skin, da haben wir da ein bisschen Zeug. Das ist auch Drops von den Tieren, das kommt da hin. Farbe tun wir da, Bambu können wir da nicht tun und Werkzeug können wir da nicht tun. So, dann können wir eigentlich die Rüstung noch da rausnehmen. Oh, Fischli! So. Jetzt haben wir einfach den Fisch ausgesetzt da. Weil ich halt schnell müssen das Haus unter Wasser stellen. Aber ja, egal. Dann. Genau, das habe ich wollen. Die komische Rüstung da. Ah, kein Platz, ja, logisch. Die kommt da unten an. Das und die Scales eigentlich auch. Leuchtsteinstaub. Ah, da hat es noch einen Korall. Die brauchen wir auch nicht eigentlich. Also die brauchen wir schon, aber nicht dort. Das und das. Und dann haben wir noch das.